Parking? Traffic. Traffic. Aha. Verkehr. MashaAllah. Assalamu alaikum. Und noch keine Arbeit, ne? Assalamu alaikum. Also was machen Sie? Machen Sie jetzt auf der anderen Seite oder nur hier? Beide Seiten. Aha. Hier auch, andere Seite und auch hinten, wo die Ausfahrt. Traffic, Parking. Einfahrt. Und das ist alles eine Region oder? Ja. Assalamu alaikum. Wir gehen Aus Darmstadt. Aha. Aber unsere, Assalamu alaikum. bisschen Leute gehen in Berlin auch. Und was passiert jetzt mit der Moschee? Bleibt liegen eine Weile, ja? Nein, weiter. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aha, okay. Okay, Assalamu alaikum. Das ist was für ein Parkplatz? Assalamu alaikum. Here is 1200 Park Plus and das ist special behandelt. Das ist auch für uns Das ist auch und die gleiche hier auch. und das hatten wir immer. Und wer kommt hier rein? Mit Special Parking. Aha, 12. Und was ist das? Das ist Special Parking. Nein, da gibt kein Parking inside. Inside kein Parking. Ich dachte, Die Leute mit Privatside. die dürfen dort parken. Ja, und die haben 700 Autos und dann wir haben 100 Dienstautos. Aha, jetzt habe ich kapiert. Okay. Alles klar, gut. Assalamu alaikum. Also die sind hier. Aha. Assalamu alaikum. Mahmoud Ahmed Saab, Acha, Nazam Transport. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Das ist alles eine Region und Kium Shaka Sahib. The extra for the Frankfurt und Hahn Airport. Von Frankfurt. Also zusätzlich, ja? Ja, so. Haben wir schon Leute bekommen von Hahn? Ja, mit. Dieser eine Mann? Nein, drei. Ja. 5 Personen. 4 Missionary und einen. Aha, Und morgen auch 3. aha. Okay. Und hier glaube ich, der Platz ist sehr gut hier, ne? Sehr gut, die unsere 13 Wagen, die parken wir hier und wenn wir brauchen, dann vielleicht Und raus. wo ist der Ausgang hier? Weil das ist alles zu. Eingang muss hier. Ja, ja. Und da kann man die Schranke bedienen? Nee, normalerweise brauchen wir, weil die andere niemand hier parken, nur Transportwagen hier kommen. Und das sind jetzt Privatautos von Die uns. brauchen wir machen. Geht alles? Hier gesagt, Ja. 6, 7 plus. Mhm. Okay. Aber diese Jahre, die wir haben, eine sehr gute Platz gefunden. Ja. Früher war gar nichts gesehen. Und Badges und sowas alles kriegen sie alles noch, ne? Bitte? Badges und sowas. Ja, wir haben schon. Okay, viel Erfolg, ja. Werden schon Karten ausgestellt? Ja, bestimmt. Bestimmt. Wer bekommt eine? Nur diejenigen, die Karten haben müssen. Haben Sie ja mitgebracht? Ich habe nicht. Gut. Yeah, but it should be clear that those people should suffer when they are not bringing their things. Eh? Was gibt das? Assalamu alaikum. Ach so, das ist die Zähler, der Zähler. Ja? Hat er schon angefangen zu zählen? Ja, wir haben noch nicht fertig. Ja. Also man darf aber nicht hin und her, ne? Nur in eine Richtung, Einbahnstraße. Eine ist Ausgang, zwei ist Und dicke Leute und dünne Leute zählen gleich, ja? Kein Unterschied. Aha. Aber kleine Kinder, wenn die drunter hergehen, die Deswegen mache ich sie auf diese Höhe. Bleiben Sie hier und ja, nicht schummeln, ja, nicht schummeln, ja. Assalamu alaikum. So, wo jetzt Essen zählt, ne? Haben wir das? Maschallah. Nee, wir haben noch 40 Minuten Zeit. Ja. Das ist. Wo ist der? Also auf der Seite? Sie stehen auf der falschen Seite, Herr Majoka. Assalamu alaikum. Ich wusste nicht, dass Sie Sie sieht ja noch nicht sehr. Wir sind noch nicht fertig, nein. Aber es sieht ein bisschen besser aus als letztes Mal. Und der Platz ist ja ideal, ne? Ja, yes, inshallah. Mhm. Wir hoffen, dass wir diesmal besser arbeiten. Und Zubair Sahib, all the information from your office flows to this office. Is there a connection? We're getting telephone. We have
Wir haben den Plan aufgegeben, kommt ein Ei auf und dann die Organizational Chart und Ein Ei kommt oben hin auf die Top. Yas Morocco West. देखिए जो Ja. नहीं मैं देखा नहीं है। Wenn wir diese Informationen da oben drauf kriegen, wäre gut. Das ist, aber wir haben schon zumindest Info da vorne stehen. Auf dieser Theke stehen. Ja, es muss aber ganz klar sein. Ne? Wir versuchen das noch. Wie viele Leute haben Sie? 4 4 nur. Mitarbeiter. Hauptmitarbeiter, dann kleinere Kinder. Die sieht man ja nicht hinter der Theke. Nein, aber ich meine, sind Sie auch abends, bis wie viel Uhr sind Sie hier? Ich bin rund um die Uhr hier. Ich werde Sie hier. schlafen da? Ja. Okay. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mubarak, all the guests have received flight ticket? MashaAllah. And Bulgaria also we are trying. Ja? Assalamu alaikum. Und das ist, Still we have to get so fast after some time. you will organize it, yeah? Yes, sir, it will be organized. Mhm, Things are in the car and we don't And information material you place here as well? want to place here. We don't want to place here in the night. Some people do. I had today an interview with DPA Yeah. from Mannheim. He spoke nearly 20 minutes to me. And he will send me what he's writing, but not the whole article, only when he zitiert, when he's reciting what I have said. No. This he will send me so I can countersign it tonight. And then hopefully it will be okay. How many press people are expected? We have sent about 100 people. And you know about this Mrs. Solms, this Bürgermeister from Mannheim, the lady? You know about the whole thing? No. These people from Mannheim, Dr. Sapp, huh? Assalamu alaikum. The people from Mannheim, you know, who are always the contact people to our city people here, they told me that the lady is coming again, she wants to say something on the stage. Oh, good. Yeah? Okay. And then the whole cabinet is coming on Sunday, so you should be informed. You know these people from Mannheim? I have sent the invitation, But- but they have not confirmed that they are. I told them contact Raja Saab. Yeah. Okay. So if you see them later on, keep contact with them. Yeah? Assalamu alaikum. Acha. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sind Sie diesmal in charge? Ja, klar. Haben Sie übernommen von Mustaqim Saab? Ja? Assalamu alaikum. Und ihr seid die ganze Zeit hier, ja? Assalamu alaikum. Oh. Junge Mannschaft, mashallah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sag mal. Badge, Badge. Aha, gut. Meistens von Würzburg, Bayern, weil die haben Ferien. This is what I meant, you know. I mean, it looks more stable than in the Lajna side. Huh? At least they can come and see and then they can decide whether they need it because they have everything in the middle standing. Yeah? Okay, Assalamu alaikum. Ticket issue ist das hier? Aha. Wer ist in charge? Sie als Speerwerfer. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aber diesmal nicht so streng, ne? Assalamu alaikum. Mhm. Also das Wichtigste ist von den Leuten ist ein Lächeln im Gesicht, ja? Egal ob man die Leute mag oder nicht, immer lächeln, ne? Wie Stewardess, ja? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Diesmal Arbeit wie Stewardess, ja? Mit einem Lächeln begrüßen, ja? Okay, Assalamu alaikum. Also so wie Sie, ja? Assalamu alaikum. Mit dem Ding würden Sie 10 Jahre jünger aussehen. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aha, hier auch jetzt. Hier ist mein Office und oben Ja. Und was ist da drin? Material? das drin an Anlagen und Material. Wo ist Ihr Studio? Das ist oben, wir gehen gleich da oben. Ach so, nur Material. Ne? Und hier wohnen die Leute? Hier wird in Schiffstraßen. Das ist alles. Das ist Was ist mit dem Umbau von den Toiletten? das habe ich beobachtet, weil ich habe gehofft, dass die Dinge... Ja, Sie müssen ein bisschen Druck machen. Ne? Sie müssen Bescheid sagen. Er wusste von nichts. Welches Druck hat nichts gemacht? Nee, mit wem haben Sie gesprochen? Mit wem? Mit Bishara Nisa. Der ist Ja, der Bescheid an Nisab, der kümmert sich nicht darum. Ja?
Der muss das nicht wegmachen. Ne? Die Firma. Nein, hier, aber er ist der Kunde. Machen wir nachher. Wir machen erst unseren Rundgang, dann kommen wir. Ne? Aber er muss das, der Afsar Susanna muss das koordinieren. Ne? Assalamu alaikum. Wer ist in charge? Okay. In charge ist Und der ist übrig geblieben vom. der macht Rundgang, ja. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Diesmal sind Sie mit dem Zelt zufrieden, ja? Jetzt ja. Assalamu alaikum. Aha. Achso, und das ist ja. Und da wird auch geschlafen, ne? Ja, mit Okay, hintere Ecke. alles klar. Assalamu alaikum. Ah, Tabiat, ja, Ansarullah, mashallah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Und hier wird auch geschlafen, ja? Ja. Und ich habe gehört, hier ist ein Fußboden. Was magst du sagen? Ja, ne? Assalamu alaikum. Und alle trainiert? Ja. Vorbereitet, ja? Assalamu alaikum. Und die Leute, die ich hier sehe, die arbeiten auch alle. Das sind die in charge oder so. Das ist in charge. Aha, aha. Und wie viele Leute total bekommen Sie ungefähr? Aha. Jetzt Freitag früh anfangen und ungefähr 50, 100, 60. Hauptsache ist morgens beim Fajr Namas. Ja. Tahajjud kann ruhig ein bisschen weniger sein, aber Fajr Namas. Ja. Und dann bei Opening, ja, also wenn immer die Session anfängt, um 10 Uhr. Ne. Kein Frühstück mehr, ja, kein Schlafen mehr, ja, dann rein. Ja. Okay, Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Also Sie haben das hintere Zelt, ja? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Und vorsichtig, gefühlvoll, ja? Assalamu alaikum. Ist okay, kein Problem. Assalamu alaikum. So, Tagesab. Und wer ist Ihre Mannschaft? Ihre Naibs? Alles erfahrene Leute. Ja. Bekannt, ja. Ist er ein Gast oder Arbeiter? Nee, ich habe dich noch nicht gesehen. Ich habe gestern schon. Maschallah, aber gut, dass du hier siehst. Freut mich. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Und bis jetzt alles gut gelaufen, ne? Aha. Kein Problem. Was ist das? Achso, das ist eine Bewässerungsanlage, ne? Also aber, aha. Gut. Alles Gute, kein Kurzschluss, ja, und immer Strom für alle, ja. Okay, Mubarak. Assalamu alaikum. Schweizer, wir waren bei Ihnen schon, haben Sie sich nicht durchsetzen können, ne? Mit dem Platz. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ja, keine Beschwerde. Ja? Der Okay. steht neben mir. Der Papa, Opa ist da und deswegen kann nichts schief gehen. Ne? Assalamu alaikum. Aber im Bierkamera geht alles rein. Assalamu alaikum. Ah, bist du auch da, gut. These concept bedienen wir von hier und eine von hier. Aha. Aber meinen Sie, dass das genug Platz ist? Ja, neue Bücher von Guardian und hier die Pocketbook Mhm. und hier die verschiedenen Quran. 5 Volume Commentary in Englisch haben wir auch bekommen. Wie teuer? Das weiß ich nicht genau, aber ich habe recht mit Ist das eine, haben wir da schon einen festen Preis gemacht? Noch nicht, Sir. Weil heute Nacht sitzen wir alle zusammen. Ja. Mhm, schön. Und ich habe ein paar Quran mitgenommen, also als Ausstellung auch. Aha. Und hier stellen wir einen neuen Quran, Quality-wise, auf Besuch. Und alle neue Bücher habe ich hier gesehen. Okay. Das sind von Ismail Sahib. Made, be sold, ja? Für deutsche Bücher. Und Taskira? 50 Mark? deutsche Bücherset auch. Wie teuer verkaufen das im Moment? Ja, wir müssen doch wissen. Ich habe themenweise nur Gedichte, Das auch da unten, ja. Kommission. Kommission habe ich Ihnen da aufgeschrieben. Raja Yusuf. was Sehr zusammen. die Wochen. Ja.
wird auch verkauft, ne? Inshallah. Nur ein Karton haben wir Hä? zusammen. Ein Karton plus. Plus ein Karton. Ein Karton, ja, ja. Okay. Sagt aber wirklich von mir zu da auch. Ja, Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ah, Assalamu alaikum. Was ist, Anfang macht man die, Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Und, hat sich schon was getan? Ja, einiges. Aber man kann noch nicht viel sehen, ne? Oder? Noch nicht viel sehen. Aha. Also Diesmal weniger als Attraktivitäten, Rechner oder so, aber mehr als inhaltliche Ja, Programme. ja, Wie Sie gesagt haben, Podiumdiskussionen. ja. wir haben aber danach daran gedacht, dass die Jungs, wenn sie ein bisschen kicken wollen, wenn man draußen auf dem Torwartband Ja, ja. und auch ein Tischtennisblatt dabei, ja draußen, damit es nicht so viel. Da ist ja viel Platz, ja. Hier hinten noch eine Sitzecke. Nur, ich meine, wenn Sie hier eine Podiumsdiskussion machen, müssen Sie schon ein Sofa hinstellen, ne? Ja, wir haben auch ein Sofa hier. Ja. Aha. Ah Wir ja, brauchen so eine Leseecke. aha. Okay. Das sind Plakate, Poster oder was? Wir werden dann Plakaten Aha. Ja, ich glaube schon, dass das gut wird. Die Landesstudentinnen haben sich beschwert, die haben nur die Hälfte davon, ja, und gar nichts drin. Aber die haben einen Fernseher, auch wie Sie auch, ne? Und den Film Mohammed, der wird da gezeigt, ja. Okay, Assalamu alaikum. Und gibt's schon Tee? Jetzt schon? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Was gibt's außer Tee? Milch auch? Ah, Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Und dann kriegt man auch was zu lesen gleich, ja? Aber wichtig ist hier meine Sache. Ne? Wenn hier nachher alles voll Becher liegt, das sieht nicht so schön aus. Ne? Haben wir das jetzt mit diesen Pipes nicht immer noch nicht? Ne? Wir steigen eine Booster, wann haben die Occasion, wir machen alles. Nur ein Booster. Okay. Also eine Sache ist alles. Ich war letztes Jahr, ja, war immer Tee da, aber Dreck war auch immer da. Ne? Besser nur Tee, ohne Dreck. Ja? Okay, viel Erfolg. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Das ist die Reparaturwerkstatt, habe ich ja gestern schon gesehen. Ne? Ja. Und die Maschine? Funktioniert. Assalamu alaikum. Und alles im Griff? Ja, alles okay. Assalamu alaikum. Das war unsere. Er ist Ihr Chef, ja? Assalamu alaikum. Techniker. Und haben Sie aus alten Maschinen wieder neue gemacht, ja? Maschallah. Und die Kercher-Maschinen, gehen die alle? Nur eine. Die eine funktioniert. Und die anderen beiden? Schrott. Die sind kaputt, haben wir versucht, Ersatzteile zu kaufen, aber das hat nicht geklappt. Ja. Gibt es nicht mehr von dieser Maschine. Sind 20 Jahre alt. Wenn es nicht geht, entsorgen wir es aber, ne? Haben wir schon gesprochen, der hat gesagt, wir kaufen alte Maschine mit 400 Euro und den Rest können Sie bar zahlen und neue Maschine. Nee, ich meine nicht, dass wir den Schrott wieder mitnehmen. Ne? Okay. Assalamu alaikum. So, hier ist der Name von Nazafat Braziafat. Wer ist das? Jo, Ah, Maschallah. Assalamu alaikum. Heute ohne Badge, ja? Aber wir sind noch nicht fertig. Ach so. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Warum ist er hier schon wieder? Hier auch. das ist Regional Guide Assalamu von der alaikum. Region. Ihre Region, ja? Maschallah. Hier Und hier werden Töpfe sauber gemacht, ne? Köpfe sauber zu machen und das an der Eingangshalle von das Jalsaga. Und da kommen LKW-Transport rein oder was? Und Ausladen von den dafür das sauber zu machen. Ja, ja. Und wird von hier aus auch geladen. Ach so, und dann geht's rüber, ne? Was wollen Sie, heiße Wetter oder? Heiße Wetter ist hier gut, ne? Ist egal, was für eine Welle. Okay. Die Arbeit fertig aus. Okay, Assalamu alaikum. Hier ist der Luftbahn. Assalamu alaikum. Ich habe nur eine Frage. Vorher die Wassermelone oder später? Und später. Okay, genau. Und sind Sie schon am Kochen? Das ist Okay. eigentlich unser. Assalamu alaikum. Ich habe da hinten. Assalamu alaikum. Maschallah. Assalamu alaikum. Ja, ne? Assalamu alaikum. Wieder dabei, ja? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alles Gute. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
alaikum, alaikum, alaikum. Das ist Beide Spezialist. Spezialkoche und der ganze. Okay, alaikum. Alaikum. Ach, das gibt der süße Reis nachher, ne? Ja. Alaikum, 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 alaikum. Assalamualaikum. Du kochst auch schon hier? Hilfst du oder was, hä? Assalamualaikum. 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 Ja, ne. Und hier läuft alles im Moment okay, ja? Ja. Also da sind wieder die Gewürze und sowas. Die stehen da. Wir haben dieses Mal nicht so fertig gemacht. Wir bringen immer fresh. Die fertigen Töpfchen haben sie nicht? Nee, dieses Mal nicht, weil letztes Mal ein bisschen üblich geworden, das wollen wir nicht machen. Mhm. Und was gibt es heute? Heute, was gestern Chichi gesagt Kebab. worden war, es wird umgestellt. Für wann ist das? Für heute Abend? Wir haben Mhm. Scharf, ja? und die Reis. Sieht gut aus. Ja. Und Reis. Und Wegen was? scharf. Das die unsere ganze Leute hat gesagt. Und ich habe das scharf nicht essen, deswegen. Okay, probier mal Melone, ja? Damit ich mir den Mund nicht verbrenne, ja? Neues erste Mal hier so was das Ding. Nein, bitte. Teilen Sie mit. Was heißt das? Was ist das hier? Aha. Vorbei. Hat er selber gemacht, oder? Das ist eigene. Jawohl, das ist zu scharf, das Essen. Zwei von meiner Mannschaft. Von Ihnen. Der Rest ist für dir. Ja. Soll ich mal ganz holen? Ich habe noch was. Nehmen Sie den Rest, dann sind die alle weg. आ जाए ले लें सारे आके Ich muss los, ich muss los. वो morgen 6 Uhr. Wir haben noch die Kochangrichtung. Morgen Abend 6 Uhr? Morgen Abend 6 Uhr. Ja, ich bin ja sowieso hier wegen dem Tablik-Seminar. Nach dem ganze Mannschaft und Abstellung. Komme ich nochmal hier vorbei. Ja. Okay. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, ja. So, mashallah. Assalamu alaikum. Die sind überall, ja. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Und jetzt stehen alle Zelte, ja? Assalamu alaikum. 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 Ah, da ist noch mehr. Assalamu alaikum. Mashallah. Assalamu alaikum. Wie geht's? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mittendrin. Assalamu alaikum. Und wie viele Gäste haben Sie schon? Wir haben über 100 Zelte schon. Also Zelte. Ich komme zu Ihnen, keine Angst, keine Angst. Assalamu alaikum, gerne. Wie geht's Ihnen? Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Arbeitest du auch schon, ja? Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Und da haben Sie diese Kills, die werden hier auch verkauft, ne? Ja, bei mir ist der Preis ist 10 Euro. 10 Euro. Meinen Sie, die Leute kaufen nicht? Ja, dann nehmen wir sie wieder mit. Wir brauchen sie ja für nächstes Jahr wieder. Bleiben immer voll. Immer Ja. Besser zu viel als zu wenig. Früher hatten wir mal zu wenig, jetzt haben wir zu viel. Also so fühle ich mich wohler. Ja. Und 10 Euro haben wir gesagt. Ne? Also, nee, Bett und Kissen 10 Euro. Für Miete und für Kaufen. Die Decken, nur die Decken. 3 Euro hat der eine gesagt. Ja. Und wo sind hier die Straßen? Haben die auch schon Namen, die Straßen? Nein.
Also da darf jetzt keiner durchgehen. Aber Aha. Ah ja. Und da darf man auch durch? geplant, ja. Und das Ja. Und da kann man, ja. auch bis zum dahin und dann Dann weiter. wieder links. Aha, aha. Alhamdulillah, Aber wir wir haben können noch ein bisschen eine gute- verbessern. dieser Plan Hals. Und wie ist das morgen besser als in England, ja? Ja, besser als Und England. wie ist das morgens beim Fajr Namaz? Lautsprecher oder wie ist das? Aber die Wer sagt, Tarbiyat. wie ist das, wenn morgen beim Fajr Namaz? Ne? Gibt es hier einen Lautsprecher für ganze, wo man Asan hört? Asan? Kann man nicht. Geht das? Und dahinter kommen auch noch Leute. Andere Seite auch. Also ist das alles ein bisschen, ne? Na, hier auf dem Gelände ist kein Problem. Assalamu alaikum. Und habt ihr schon eine kleine Mannschaft, Rumpfmannschaft da? Ja. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Schön Sie zu sehen. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Und Kontakt mit Rote Kreuz haben Sie auch schon gehabt? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aber wir, Wenn die kommen. Ne? wann die kommen da, wir Ja. sind immer in Kontakt mit Und was haben Sie für Facilities? Wohnwagen und das Zelt? Aha. Wir haben auch, wenn jemand braucht eine Platz, Haben Sie da oder schon? Ne? da. Aha. schon da. Ich glaube, Rote Kreuz kann Ihnen auch 2, 3 leihen nachher oder so. Und Rote Kreuz kommt gleich daneben an. Wo ist Rote Kreuz jetzt? Hier oder da? Hier. Nebenan, ne? Aber wir haben immer einen Kontakt. Sie haben auch Kontakt mit Lajna. Ist er auch ein Doktor? Da, wir haben seine selbe Job. Aber wir versorgen Was soll ich? Viel Patienten, wenig Patienten. Ne? Okay. Okay, dann alles gut. Alles Gute. Gute Interviewpartner. Da kommt auch die Bürgermeisterin von Mannheim. Solche Leute könnte man auch reinholen. Ne? Am Sonntag wahrscheinlich wird sie kommen. Und dann der Dr. Kübler. Und solche. Dann kommt noch jemand. Was ist das für Material? Zwischenanimation. Zwischendurch. Von uns, ja? Von uns, ja. Okay, schön. Ah ja, jetzt. Das ist irgendwo von neuen Computer, glaube ich. Also das wird so als Komplettbild gezeigt, ne? Schön, ne? Okay, alles Gute. Assalamu alaikum.